ich bin ein Berliner. Kurz vorher bei der Berliner Mauer gewesen und hat dann auf Grundlage der Eindrücke, die er da gewonnen hat, seine Rede vollständig umgeschrieben. Und so ist eine wahnsinnig emotionale, aber auch sehr treffende Rede entstanden, die mit den Worten "Ich bin ein Berliner" sozusagen den Mittelpunkt dieser Rede nochmal deutlich gemacht hat und zu verstehen gegeben hat, die USA und er persönlich steht an der Seite von West-Berlin. This city 2,000 years ago, the proudest boast was Civis Romanus Sum. Today, in the world of freedom, the proudest boast is Ich bin ein Berliner. Als er dann die Worte sprach und irgendwie in Analogie des Römischen Reiches deutlich gemacht hat, ihr habt die gleichen Rechte und die gleichen Pflichten wie wir und wir werden bis zum Letzten an eurer Seite stehen, das hat eine unglaubliche Erleichterung und eine unglaubliche Emotionalität ausgelöst. All free men, wherever they may live, are citizens of Berlin. And therefore, as a free man, I take pride in the words, Ich bin ein Berliner.